Die Könige Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Aufgenommen von Ruth Golding Weihnacht 2008 Die Könige von Peter Cornelius Drei Könige wandern aus Morgenland Ein Sternlein führt sie zum Jordanstrand In Jude fragen und forschen die drei Wo der neu geborene König sei Sie wollen bei auf Möhren und Gold Dem Kinder spenden Zum Opfer sollt Und helle glänzet der Sterneschein Zum Stahle gehen die Könige ein Das Kneblein schauen sie wonichtlich Anbetend neigen die Könige sich Sie bringen Weihrauch, Möhren und Gold Zum Opfer da Dem Kneblein holt O Menschenkind Halte treulich Schritt Die Könige wandern Die Könige wandern Das Kneblein holt Schenk ihm dein Herz Ende von die Könige Schenk ihm dein Herz Schenk ihm dein Herz Schenk ihm dein Herz Schenk' Untertitelung des ZDF, 2020